Herzlich willkommen in Jordanien an der palästinensisch-israelischen Grenze, wo gefühlt jeder zweite oder dritte Palästinenser ist und ich dir heute alle klassischen jordanisch-palästinensischen Gerichte zeige, obwohl ich auf meiner Foodtour irgendwann mit hohem Fieber im Krankenhaus lande. Ist diese Shakshuka wirklich israelisch? Wie schmeckt wohl diese Original Kunafe inmitten von Amman? Diese Kirche wurde genau dort gebaut, wo Jesus getauft wurde. An diesem heiligen Ort treffen sich nicht nur Christen wie ich, sondern auch Muslime, um das heilige Taufwasser von Jesu zu berühren und auch die Taufstelle am Ufer zu besuchen. Das Nationalgericht Mensef mit diesem großartigen Jamid habe ich so gegessen, als gäbe es kein Morgen mehr. Ist hier an der Straße ein Haus abgefackelt oder werden hier einfach nur Lammhoden gegrillt? Natürlich besuche ich auch die Stadt Petra, das UNESCO-Weltkulturerbe, und ich kann es seit meiner Irakreise im letzten Jahr es nicht lassen, ein jemenitisches Restaurant zu besuchen, wo man auf dem Boden sitzt oder liegt, das beste Brot der Welt mit dem besten Reis und dem besten Fleisch der Welt isst. Dieses Essen war einfach sensationell. Auch mein Besuch im Toten Meer und warum das Tote Meer tot ist und warum mein dicker Bauch immer oben schwimmen und nie untergehen wird, werde ich dir verraten, nachdem ich ihn mit diesen gerösteten Mandeln vollgestopft habe. Abonniere jetzt meinen Kanal. Der erste Morgen beginnt mit einem Frühstück mit Fattoush, einem Salat mit frittiertem Brot obendrauf, das eigentlich in allen arabischen Ländern bekannt ist. Dieses leckere Brot mit dem Namen Manakish ist belegt unter anderem mit Sater, da ist also auch Sesam drinne, wildem jordanischen Thymian, bisschen Sumak, auf Deutsch Essigbaumgewürz, Olivenöl und so weiter. Ich meine, dass die Originalvariante aus dem Libanon stammt. Man merkt sofort, dass der Teig auf einem Stein gebacken wurde, das macht es mega lecker. Die Shakshuka aus Ei, Tomate, Zwiebel und das heiße Brot, an dem ich meinen Finger verbrenne, müssen unbedingt zusammen gegessen werden. Shakshuka wird oft mit Israel in Verbindung gebracht, scheint aber seinen Ursprung tatsächlich in arabischen Ländern zu haben. Hier könnt ihr ruhig mit den Händen zugreifen und essen, das ist hier normal, auch in den Restaurants. Der Spaziergang Richtung Innenstadt von Amman zeigt mir immer wieder, dass das ein muslimisches Land ist. Hier sieht man sehr viele Katzen, die Futter und Trinknäpfe bekommen, weil sie nach dem Koran als rein gelten. Hunde hingegen gelten als nicht rein, aber ich habe hier auch gar keinen Hund gesehen. Direkt in Amman kann man die Zitadelle oder das römische Theater besuchen oder einfach nur von Laden zu Laden laufen und alles bewundern. Dieses grüne Pistazieneis ganz links war sehr lecker, trotzdem habe ich mir noch die dünne Kunafe hier vorne geholt. Die hintere Kunafe, die etwas dicker ist und mit viel Kunafe-Teig, auf Türkisch Kadayif oder auch auf Deutsch Engelshaar genannt, zubereitet wird, wird oft mit Syrien in Verbindung gebracht. Das, was ich esse, ist die Kunafe, die mit Palästina in Verbindung gebracht wird. Ich glaube sogar, dass es unterschiedliche Käsefüllungen sind. Einige Syrer, die ich kenne, machen in der syrischen Variante sogar Grieß mit rein und zusätzlich dann mit Mozzarella und oder Mascarpone dazu. Jetzt fahre ich etwa 1,5 Stunden zu der Stelle, wo Jesus getauft wurde. Die Echtheit der Überlieferung der Taufstelle ist bestätigt und wer sich jetzt mehr darüber informieren will, kann jetzt auf Stopp drücken und sich den Text in Ruhe durchlesen. Mein Zwischenstopp ist in einem Gebäude, wo alle Touristen zusammengesammelt und mit dem Bus dorthin gefahren werden. Dort angekommen sieht man bereits die Berge von Palästina. Von hier aus muss man dann noch ein gutes Stück zu Fuß laufen und wir müssen bis 17 Uhr fertig werden, weil laut Gruppenführer danach Gefahr droht durch Wölfe, Hyänen und Soldaten. Genau hier auf der anderen Uferseite beginnt bereits Palästina, wir sind also schon fast da. Und als ich die Kirche sehe, weiß ich, dass ich wenige Meter von der Taufstelle Jesu entfernt bin. An diesem heiligen Ort lerne ich sehr viele Pilger kennen, die hierher gekommen sind, um das heilige Wasser anzufassen und einige von ihnen nehmen es sogar in Flaschen abgepackt wieder mit in ihre Heimatländer. Es rührt mich fast schon zu Tränen zu sehen, wie respektvoll Muslime sich das heilige Wasser über den Kopf tropfen lassen und ich werde sentimental bei dem Gedanken, dass irgendwann der Tag kommen könnte, wo keine Religion auf den anderen herunterschaut. Am Taufufer von Jesu lerne ich eine Palästinenserin kennen, bei der ich mich später im Bus dafür entschuldigen werde, dass unsere Regierung den israelischen Genozid an den Palästinensern unter anderem mit Waffenlieferungen unterstützt.
Danach bekomme ich Schwierigkeiten wegen des Gruppenführers, der unsere Not, wieder aus dieser gefährlichen Gegend herauszukommen und nach Amman zu gelangen, ausnutzt und unverschämt viel Geld verlangt. Wenn sich die Sache etwas beruhigt hat, erzähle ich euch vielleicht irgendwann, wie es mir doch gelungen ist, wieder nach Amman zu kommen. In einem angeblich armenischen Restaurant in Amman probiere ich diese gefüllte Kubbe in diesem weißen Djamit. Was Djamit genau ist, verrate ich euch später. Und dann esse ich dieses Kartoffelpüree mit Fleisch und Jus, das den Namen trägt Armenien Hashlama. Ich als gelernter Koch und als Armenier bin schockiert, dass das Hashlama sein soll. Dieses Gericht ist ungefähr so nah dran an der echten Hashlama wie mein Gewicht an der 100-Kilo-Grenze, also ganz, ganz weit entfernt. Das hier ist eine sehr gute armenische Hashlama. Das habe ich letztes Jahr im Irak gegessen und wenn du mein Irak Streetfood Video noch nicht gesehen hast, dann verlinke ich dir das unten in den Kommentaren. Auch mein Hashlama Rezept verlinke ich dir hier drunter, falls du es mal selber nachkochen willst. Den Tabbouleh-Salat probiere ich auch und schaue mir danach in einer Konditorei die Süßspeisen an, bevor ich todmüde in mein Airbnb-Bett falle. Das nächste Frühstück beginnt mit Falafel, sauer eingelegtem Gemüse, einem Salata Arabia und diese Köstlichkeit ist Hummus mit warmem Fleisch, gerösteten Mandeln und viel Sumak, dem Essigbaumgewürz. Natürlich darf auch der gute alte Chai nicht fehlen, bevor ich mich auf einen langen Spaziergang mache zu einem bestimmten Restaurant, wo man nur das Nationalgericht Jordaniens und teilweise auch das von Palästina zubereitet bekommt, Mensef. Von den etwa 12 Millionen Einwohnern sind über 90%, vielleicht sogar über 95% Muslime und trotzdem steht hier eine Moschee auf der einen Straßenseite und auf der anderen Straßenseite steht eine Kirche, weil die Regierung und die Menschen diese Vielfalt fördern und willkommen heißen. Dieses Restaurant wird von allen empfohlen, weil es hier das beste Mensef gibt, das Nationalgericht Jordaniens und Palästinas mit dem echten Brot obendrauf, gerösteten Mandeln, unten drunter Reis und Brot und natürlich das Fleisch, das in Djamit gekocht wurde. Es wird auch mit Djamit serviert und man muss das Djamit oder den Djamit draufkippen und mit den Händen genießen. Djamit ist ein fermentierter, getrockneter Joghurt, sieht aus wie ein Stück Stein, das klein gebröselt wird und am besten nicht mit Wasser, sondern mit Fond aufgelöst wird. Hättest du eigentlich Lust drauf, dass ich so ein Original Mensef-Rezept veröffentliche? Lass es mich gerne in den Kommentaren wissen und abonniere meinen Kanal. Nach dem Mensef besuche ich den ganzen Tag viele kleine süße Läden, wie das hier zum Beispiel, und am Abend entdecke ich diesen gut besuchten Straßenverkauf mit den verschiedenen Grillspeisen. Ich liebe es, wenn man dieses Feuer, diesen Rauch schmeckt. Daher gönne ich mir einmal Hähnchen, Lamm, Rind und natürlich auch das Weiße hier, das sind Lammhoden. In Deutschland wäre schon längst das Ordnungsamt angerückt und die Oma Sieglinde von der anderen Straßenseite hätte anonym wahrscheinlich die Polizei angerufen, um nachzufragen, ob eine Genehmigung fürs Feuermachen vorliegt. Wer Lammhoden probieren möchte, dem verlinke ich in der Videobeschreibung mein Lammhodenrezept, meine ich. Am nächsten Morgen fahre ich dann mit dem Bus Touristenunternehmen Jet, sie sind vergleichsweise die günstigsten, in die Stadt Petra zum UNESCO-Weltkulturerbe. Solltet ihr alle Sehenswürdigkeiten sehen wollen, kauft euch unbedingt aus Deutschland aus den sogenannten Jordan Pass. Das ist ein Zettel mit einem QR-Code drauf, wo ihr die meisten Sehenswürdigkeiten kostenlos besuchen könnt. Der Eingang zu Petra, das Visu bei der Einreise, aber auch andere Sehenswürdigkeiten wie zum Beispiel Wadi Rum, also die Wüste, sind mit dem Jordan Pass entweder komplett kostenlos oder stark vergünstigt. Schaut euch den Link in der Videobeschreibung an, ich verdiene daran nichts, ich will euch nur beim Sparen helfen, weil Jordanien meiner Meinung nach viel zu teuer ist. Es sind auch zu viele Leute hier, die an den Touristen richtig Geld verdienen wollen, Taxifahrer inklusive. Für Petra solltet ihr unbedingt einen ganzen Tag einplanen, gute Wanderschuhe mitnehmen, Kopf von der Sonne bedecken und sehr viel Wasser mitnehmen. Irgendwann nach 2-3 Stunden Laufen bei 40 Grad knallt es so richtig rein, dass man gern den Shuttlebus zurück zum Eingang nimmt. Dieser Shuttlebus ist übrigens mit dem Jordan Pass kostenlos. Leider kann man in Petra, weil es eine Touristengegend ist, nicht so gut essen. Diese syrische Ma'alubi oder auf Hocharabisch Makluba genannt, sah mega lecker aus, aber 2 von den 3 Fleischstückchen waren kalt. Also nicht lauwarm, sondern so richtig kalt aus dem Kühlschrank. Der Reis war absolut nicht lecker, weil er vom Fleisch separat gekocht wurde und dadurch kaum Geschmack hatte.
Wenn du echte Ma'alubi kochen willst, dann schau dir gern dieses Video von mir an, das ich dir unten in den Kommentaren verlinke. Um 17 Uhr kommt der Bus und fährt uns mehrere Stunden wieder zurück nach Amman. Der nächste Morgen beginnt mit ganz viel Essen, weil ich meine Checkliste abarbeite, damit ihr alle klassischen Gerichte sehen könnt. Diese 4 Frühlingsrollen da hinten sollen Samosa sein. Das sind diese dreieckigen gefüllten Teigtaschen, die wir aus den indisch-pakistanisch-afghanischen Küchen kennen. Das hier ist Baba Ganoush aus der libanesischen Küche, ein Püree aus gegrillten Auberginen, ohne Haut natürlich, und mit Sesampaste und ein paar Gewürzen wie Salz, Pfeffer, Knoblauch, Kreuzkümmel, Zitronensaft, und das Ganze wird püriert und mit Brot serviert. Diese gefüllten Weintrauben heißen Yalanji und sind sehr bekannt in Jordanien und in Syrien. Es sind im Prinzip kleine Dolma oder Sarma genannt, allerdings nur mit Reis gefüllt, also ohne Fleisch. Ich persönlich liebe Weinblätter und bin mit ihnen auch aufgewachsen, und wenn du ein tolles Rezept ausprobieren willst, dann schau dir unbedingt mein irakisches Dolma-Rezept an, Link ist unten in den Kommentaren. Von diesem Restaurant hüpfe ich in ein anderes Restaurant in Amman, wo ich diese sauer eingelegten und mit Walnuss, Paprika und so weiter gefüllte Mini-Auberginen esse mit dem Namen Makdous, die ursprünglich aus der syrischen Küche stammen und eigentlich in allen arabischen Ländern bekannt sind. Hier esse ich auch dieses Gericht mit dem Namen Shish Barak, also kleine mit Fleisch gefüllte Teigtaschen, die in einer Joghurtsoße bzw. hier in Jamid serviert werden. Dazu gibt es noch Reis. Das jemenitische Restaurant Bab al-Yemen al-Sayed hat solche abgetrennten Bereiche, wo man mit den Familien am Boden sitzend oder liegend essen kann. Die Küche Jemens hat tolle Gerichte und irgendwann will ich auch dieses Land bereisen und sehen, wie sie das Fleisch und teilweise auch die Tiere im Ganzen in die Erdlöcher reinstecken, sie mit Erde bedecken und so zubereiten, dass das Fleisch unfassbar zart wird. Hier sehen wir 2 verschiedene Gerichte. Einmal das Gericht mit dem gewürzten Reis, wo unter dem Reis zarte Fleischstückchen versteckt sind, und einmal mit dem weißen Reis mit dem dazugehörigen Fleisch in der Alufolie. Beide Gerichte erinnern sehr, auch geschmacklich, an das jemenitische Gericht Mandi. Dieses tolle Mandi-Rezept von mir kann ich dir auch gerne in die Kommentare packen. Dieses Brot war absolut das beste Brot, was ich je gegessen habe, sogar besser als das georgische Brot Shotispuri. Es war knusprig, fast schon blätterteigig, offensichtlich im Tanur gebacken und noch richtig warm. Tatsächlich ist es auch normal, dass man den Reis mit Brot isst. Und dadurch, dass man in dieser Kabine nur barfuß reinkommen kann, hat man von vornherein schon ein heimisches Gefühl und fühlt sich richtig wohl hier. Das Ganze hat etwa 26 € gekostet und war jeden Cent wert. Den Kunafe-Nachtisch esse ich allerdings in einem anderen Restaurant, wo man auf die zentrale Straße in Amman schaut und sich wundert, dass hier um Mitternacht noch mehr los ist als tagsüber. Danach geht's für mich mit Fieber ins Bett, weil am nächsten Morgen die Busfahrt zum Hotel Ramada ansteht, um zum Toten Meer zu gelangen, wo ich etwa 32 € bezahle und trotzdem kein Zimmer bekomme. Hier fühlt es sich an wie Abzocke. Und von dort aus fährt ein Bus wenige Minuten zum Strand des Toten Meeres, das eigentlich ein See ist. Nimm dir unbedingt Schuhe mit denen du ins Wasser gehen und am Strand laufen kannst. Das Tote Meer heißt unter anderem Totes Meer, weil es dort angeblich durch den hohen Salzgehalt von etwa 30% kein Leben existiert. Biologisch gesehen gibt es dort aber Bakterien und irgendwelche Mikroorganismen. Man geht zunächst einmal ins Wasser rein und kommt schnell wieder raus. Dann wird man mit einem mineralreichen schwarzen Schlamm bedeckt, das gut für die Haut ist, und man darf höchstens 15, maximal 20 Minuten ins Wasser. Das Salz im Wasser ist viel zu gefährlich für uns und darf nicht ins Auge gelangen. Daher schön den Kopf raushalten. Aufgrund des hohen Salzgehalts kann man hier nicht untergehen, weil man immer auf die Oberfläche gedrückt wird. Zurück in Amman lande ich mit Fieber im Krankenhaus, bekomme für etwa 50 € sofort eine Behandlung, Antibiotikum, Schmerzmittel und eine Spritze in Poppes, und meine Ohren sind komplett zu. Trotzdem gehe ich ins Restaurant, weil noch das palästinensische Nationalgericht Moussachan auf meiner Checkliste offen steht. Das Gericht mit Hähnchen, mit vielen Zwiebeln, Brot und viel Sumak, Olivenöl und so weiter hat mich wirklich ein bisschen aufgebaut, bevor es am nächsten Morgen zurück nach Deutschland ging und ich 2 Tage später erfahren habe, dass ich Corona habe. Trotz 3er Impfungen bin ich zum 2. Mal an Corona erkrankt.